Die Gewaltherrschaft in China, beruhend auf Polizei- und Militärjunta, führt im gesamten Land zu Staatsterror. Nur ein Bruchteil der Polizeigewalt kann dokumentiert werden, egal welches Geschlecht das Opfer dabei hatte. Die derzeitige Sicherheitslage in China befindet sich auf einem Nullpunkt. Wie auf den Aufnahmen deutlich zu sehen ist, wird ein Mann beim bloßen Versuch, die Straße zu überqueren, achtlos vom Verkehr überrollt. Initiiert von dem Uigurischen Forschungsinstitut fand heute der zweite Workshop für Uiguren und die Seidenstraße in Istanbul statt. Dort sollten strategische Analysen der Ostturkestan-Frage und weitere verwandte Themengebiete behandelt werden. Der kanadische Präsident Justin Trudeau verkündete den Rücktritt von McCallum, dem Konsul für China. McCallum soll den Präsidenten via Telefon um den Rücktritt gebeten haben. Militärische Flugzeuge der kanadischen und amerikanischen Luftwaffe sichteten am südamerikanischen Küstenstreifen 2 russische Kampfjets der Sorte Tu-160 und nahmen anschließend die Verfolgung auf. In einem Flüchtlingslager im Nordwesten des Jemens verstarben 8 Zivilisten bei einem Artillerieangriff. 30 weitere wurden dabei verletzt. Die Koordinatorin für Menschenrechte bei den Vereinten Nationen, Lisa Grant, bestätigte diese Meldung in einer schriftlichen Stellungnahme.